Hey zusammen und willkommen zu einer weiteren Runde Waffenmeister im Battlefield 3. Nachdem ich in der letzten Runde ziemlich Scheiß gelabert habe, was für euch auch eine oder mehrere Tage her ist, für mich gerade etwa 5 Sekunden, und ich probiere jetzt ein bisschen weniger Scheiß zu labern. Die Junge geht schon fett los, aber von wo? Ah, das ist gar nicht. Wo ist der gewesen? Was, Halbzeit, Jungs, ist der dumm? Verarschen? Ja, der letzte Gewinn natürlich nicht immer. Ist gut. 0%. Beste Voraussetzung für ein gutes Game. Und für gute Grafik, wenn alles grau ist. Ah, hab ich schon gesehen. Ah, scheiße. Ja, ist wenigstens nicht letzt wegen diesen paar Punkten. Wir spielen auf der Map Altmetall mal wieder. Also mal wieder. Nicht mal wieder. Wir spielen auf der Map Altmetall und hoffen, dass wir möglichst früh von den Knarren wegkommen, dass wir dann noch ein paar Kills können machen. Ja, geht ja. Hier ist noch einer kommst. Ah, fuck you, bitch. Bich, meine ich, Bich, Bich. Er ist die Sonne vom Strand. Hahaha. So ein innovativer Witz, den sicher noch niemand von mir hat gebracht. Geht ja. So, jetzt 93 R. Ein bisschen mit der gehen. Anführungs-Schlusszeichen fetzen. Hilfe bei Kill 72 freut man sich natürlich immer, wenn man Hilfe bei Kill bekommt, wer schon nicht. Ja, geht ja. Und der nächste. So, komm schon, jetzt noch einen. Dann sind wir dann schon bei Magnum. Dann geht's 10.000 Stunden, bis wir von Magnum wegkommen. So, bei Magnum gut. Aha, geil. Du hast die... Ich hab die Führung übernommen. Wie geil ist das? Hätte jetzt müssen lachen, wenn mich der nicht genommen, aber... Jo, das war's nicht der Fall. Der hat mich genommen. Das war richtig grusig. Yes. Bitch. Pepe. 19. Ah, nicht einmal so schlecht, what the fuck. Was läuft mit mir jetzt gerade? Irgendwelche Leute, irgendwer, irgendwo, irgendjemand. Yes, ist ja geil. Erst, vorher. Ja, easy. Da habe ich wenigstens halbwegs anständiges Waffenmeister. Genau das, was mein Ziel war. Ich muss mal aufhören, so pessimistisch denken, was ich verarschen. Was nicht, ich habe kein einziges Feld getroffen, ist gut. Blödes Game da. Hier sind sie meistens in der Gang. Oder oben drauf. Ah. Gerade ziemlich ruhig. Und ich habe keinen Lag mehr, was mich happy macht. Yeah. Happy time, happy time. Willst du mich verarschen? Willst du mich eigentlich ernsthaft verarschen? Das arme Pult. Ja, aber komm, jetzt soll ich wenigstens einen killen in den nächsten paar Sekunden, dass ich noch Hilfe bei Kill bekomme. Die hat recht lang zum Nachladen. Fällt mir gerade auf. What the fuck, ist der hier gestanden? Am Bieken, der hat vorhin die ganze Zeit aufgeregt. Also Hoffnung auf erst mache ich mir eh nicht, darum rege ich mich auch nicht so auf, wenn dich jemand fragt, warum. Warum? Yes, Spaß. Jetzt kann ich ein bisschen mit der Shotgun alle nerven. Das sehen ja alle sehr gern, wenn man mit der Shotgun rumballert. Da sind immer alle Freude. Komm schon. Oh, was? Und da. So, geht ja. Haben gesehen mit denen oder so? Ist ja geil. Ist hier unten irgendjemand? Ah, da ist einer gewesen, scheiße. Ich denke, der war mit uns gewesen. Ich glaube, so gute Anführungs-Schlusszeichen bin ich noch selten gewesen im Waffenmeister. So. Hier irgendjemand, wo. So, geht ja. Komm schon. Ah, da ist einer gewesen. Mit der Magnum. Uäh. Als nächste Waffe kommt der ACWR. Gut, dann muss ich noch. Ey. Komm schon. Ja, leck mir am Arsch. Oder lieber nicht auch. Aber trotzdem, leck mir trotzdem. Ist das jetzt Verarschung? Ist der am Cheaten oder so? Ah, was soll's? Yeah, happy time, wir schießen an Gliedergring ab. Happy, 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 yeah, glücklich. Nicht mehr glücklich. Aggressiv, aggressiv, aggressiv. Irgendjemand, der freiwillig kommt und mir den Kopf vor die Flinte hat? Nicht? Okay, schade. Hast du gedacht, könnte ja sein. Geht immer so mal so. So, der stirbt jetzt gerade, weil die Jungen sicher 10.000 waren. Ah nein, er hat sie alle genommen, alle geowned. Komm schon, irgendjemand. Geht ja. Wir sind ACWR nach der ACWR. Ah, da ist schon einer ziemlich weit kommt. Was kommt nachher? The fuck? MTR. Mit der habe ich, glaube ich, noch nie gespielt, MTR. So, hier oben sind. Oh, hure Leichen. Leichenbad habe ich gerade genommen. Hä? Es sind hier nicht gerade hure viel von uns gewesen. Komm schon, irgendeiner will jetzt noch gerade. Die mich verarschen, es sind 10.000 und sie killen ihn nicht. Ja, klar. Ja, 5% wenigstens, der stirbt jetzt der gerade, da bekomme ich ein bisschen Pünktchen. Wäh. Oder auch nicht. Scheiße. Ja, Niederhaltung natürlich nur, weil man das Game so gerne hat. Natürlich gegenseitige Liebe und kein Hass. Ich habe gerade gemeint, vielleicht ist wirklich auch einer der gewesen. Und schon, hier oben ist doch sicher einer. Wow, ist das auch. Wie auf einem Trip. Hier. Ich hab gar nicht gewusst, dass sie auch runtergeht. Aber, weiterer Beweis, dass ich gar nicht so viel spiele. Die Karte. Also Close Quarters spiele ich eigentlich sowieso recht selten. Aber eigentlich recht geil, ich weiß auch nicht, warum. Auch, weil nicht alle Kollegen Close Quarters haben. Spiele ich auch nicht immer Close Quarters, komm noch einer, dann ist die nächste Waffe. Okay, die sind schon recht weit dort. Sie helfen bei Kill wenigstens auch nicht, gar nicht gesehen, einfach mal reingeballert. Ist mir egal, wenn wir festgenagelt werden. Das klingt eh ein bisschen falsch. Hehehe. Was für verarschen? Ich bin, glaub, zu dumm für das. Ja, ich bin zu dumm, definitiv. Egal. Wenigstens zieht es mir mal gerade nicht so schlimm, aber es ist immer, wenn ich den Spielmodus spiele. What the fuck, wo ist der? Wo ist der? Der hat mir jetzt etwa schon 10-mal genommen oder so. Mann, ist das peinlich. So, Junge, da ein paar Opfers. Ich will da noch einen, bitte, lass mir einen. Yeah. Ja, dann sind zwei da. Genius! Fabu rennt einfach mal gerade durch, ohne zu überlegen. Schon immer gewusst, dass ich Genie bin, insgeheim. Und Superman bin ich sowieso und fliegen kann ich alles. Keine Ahnung, was das jetzt für einen Zusammenhang mit was auch immer hat. Und wo ist jetzt der gewesen? Wer hat mich? Ah, vom Rand oben. Lol, mit dieser Waffe habe ich echt noch nie gespielt, gell? Was macht der? Was machen die? Easy! Hier kommt jetzt gerade einer runter. Oder so, dort oben ist er gestanden. Okay, das ist jetzt mal nicht einmal so eine schlechte Reaktion gewesen. Fuck. Dafür ist das ein bisschen peinlich gewesen. Aber egal. Nach der kommt auch A3 easy. Die ist gut, die ist gut, die ist gut. Und es geht sogar noch ein paar Minütli oder Sekündli, bis die Runde fertig ist wahrscheinlich. Was positiv ist, weil dann komme ich vielleicht noch zur nächsten Waffe. Was, glaub, für mich sogar in Richtung Rekord wird gehen. Waffenmeister. Wenn wir gerade davor reden. Okay, es sind schon zwei dort oben, vielleicht längt es auch nicht mehr. Wir sehen es ja. Wir sehen. Mal hier rauf. Zuerst den Anger vorgehen natürlich, schön fake. Oh, es ba. So. Muss jetzt hier ein bisschen erholen. Wegen Zeugs. Wegen Gesundheit und so. Weil ich achte immer sehr auf Gesundheit bei Ballerspielen. Ah, fuck. Nächstens Car Al. So, hier. Was, ich hab den nicht getroffen. Fuck. Helfen bei Kill natürlich nur. Komm schon, komm schon. Was, ich hab den nicht genommen. Ah Mann, Alter, schießt mir das Game einfach nur an. Ich weiss, ich bin um. Ich bin Hüli, aber trotzdem schießt es mich an. Siehst du, Hilfe bei Kill 95 und 24, was ist das für ein Scheiß? Und schon kommt die blöde Musik im Hintergrund, die einem immer stresst, wie weiss nicht was. Ja, okay, der ist jetzt gerade fertig. Vielleicht längt's ja noch für einen Kill. Ja. Was? Was? Ja, den nicht genommen, was über. Ja. Oh, ja. Ich glaub, kann man so lassen. Es wird definitiv schon schlimmere Runden gegeben. Von dem her kann ich mit dem leben. Und ich bin müde. Und das interessiert keine Sau, aber ich sag's trotzdem. Und wegen dem sag ich mal Tschüss und Ciao und Frau, Kau, Kadau, Schnaubau, ihr der Scheiß, Tschüss. Und so, ich lasse jetzt hier noch das Zeug laufen ein bisschen. Und zum dritten Mal. Tschüss zusammen.